Hier ist die Gebarit WC Spülung, leider ist der Druckknopf hier kaputt und zwar runter geben tut man den alten, das ist das Modell UP 300, 320 UP für Unterputz, zuerst in die Höhe gehen und dann in die Höhe drücken und danach noch vorgeben und da sieht man auch schon, wie es wenig kaputt ist, hier ist eine Feder abgebrochen, die war hier, hier dran, das ist ein ganz kleiner Plastikteil, der macht das was er muss, nämlich abbrechen mit der Zeit, so gehört das normal her, am Kleben sehe ich hier kaum eine Chance, das ist einfach zu dümm, ich habe deshalb einen neuen bestellt, das ist der her, das ist auch der schwarze Teil dabei, den ich aber jetzt nicht auswechseln werde, weil der schaut soweit ganz gleich aus wie der alte, den lasse ich, dann sind noch vier Schrauben dabei, das sind die zwei hier und hier diese zwei, die Bauern wir auch nicht rechnen, so und nun habe ich den neuen Druckknopf Raster, hier sind die Federn schon etwas stärker, als ob sie sind nicht so leicht brecher, außen schaut er etwas unterschiedlich aus, das neue oben, unten noch das alte, das ist eine Oval mit den Druckknöpfen, das neue ist, das runde Druckknöpfe ist etwas heckiger, das neue, das alte etwas runder, sollte aber passen, die Außenmasse sind gleich, innen schaut es jetzt die Aufnahmen ebenfalls gleich aus, was unterschiedlich ist, ist die Feder, also die schaut hier doch eher so aus, als ob sie besser hält, als bei dem Modell, was bei mir ursprünglich drinnen war, jetzt probieren wir das noch rauf zu gehen, rauf gehen geht umgekehrt hier runter, so, hier haben wir die zwei Metallteile, wo die hier unten eingehängt sind, die Schimmer hinein, so, jetzt in die Höhe das Ganze, nach oben drücken, zumachen und da oben noch runter, hinein drücken und runter fallen lassen, jetzt hält es, und sollte funktionieren, funktioniert einwandfrei, ich gebe jetzt noch mal runter, damit sie das sein kann, unten nehmen, hin aufdrücken, oben wegziehen, loslassen, das ist ja unten, jetzt wieder unten einhängen, hinten aufdrücken, oben zudrücken und loslassen, dass es wieder hält, so, so. So.